Claude, s'il vous plaît. Ok. Chers amis de Parsberg, nous sommes très honorés de fêter en votre compagnie la réunification de votre nation. Liebe Freunde aus Parsberg, für uns ist es eine große Ehre, in eurem Beisein eure Wiedervereinigung zu feiern. Nous sommes votre ville sœur et ressentons ce qu'a représenté la chute du mur de Berlin il y a 25 ans aujourd'hui, le 3 octobre. C'était 3 ans après notre jumelage de ville. Wir sind eure Schwesterstadt und wir fühlen mit euch, was es für euch bedeutet hat, dieser Fall der Mauer in Berlin vor 25 Jahren und dieser 3. Oktober. Es war ja nur 3 Jahre nach der Gründung unserer Städtepartnerschaft. L'intégration de vos frères et sœurs de la RDA s'est faite sur la base du partage et de la solidarité, ces valeurs que les rescapés de la barbarie engendrée par la Deuxième Guerre mondiale ont mis en postulat pour les générations futures. C'était il y a 70 ans, en 1945, l'expé du serment du camp de Mauthausen, où mon père a été déporté durant 4 années en tant que déporté politique républicain espagnol. Diese Integration eurer Brüder und Schwestern der DDR war aufgrund einer solidarischen Gemeinschaft möglich. Die nötigen Grundwerte waren vorgegeben von den Geflohenen der Barbarei, die vor der Barbarei des Zweiten Weltkriegs geflohen waren. Sie haben dieses Postulat für unsere künftigen Generationen in Stein gemeißelt. Und das war vor 70 Jahren, 1945, mit dem Schwur vom Konzentrationslager von Mauthausen. Mein Vater wurde dorthin deportiert und war 4 Jahre lang Gefangener als politischer Gefangener der Spanischen Republik. Ces mêmes valeurs d'humanité, vous les appliquez aujourd'hui en accueillant dans votre pays, en très grand nombre, les réfugiés syriens et irakiens. Vous montrez à l'Europe le chemin à suivre et vous êtes exemplaire. Heute zeigt ihr diese Grundwerte der Menschlichkeit, die ihr schon so lange umsetzt, indem ihr in eurem Land in sehr großer Zahl die Flüchtlinge aus Syrien und Irak bei euch willkommen heißt. Und ihr zeigt damit für ganz Europa den Weg, den wir folgen sollten. Ihr seid ein großes Beispiel. Les opinions publiques et les États commencent à s'engager, mais trop lentement et de façon trop timide. La France vient enfin de s'engager et notre municipalité prendra toute sa part dans cette mission de solidarité. Die politische Meinung und die Staaten fangen endlich an, hier aktiv zu werden, aber zu langsam und auch ein bisschen zu schüchtern. Frankreich hat nun auch begonnen, Initiativen zu ergreifen und so wird in unserer Gemeinde auch ein großer Teil der Solidarität zu leisten sein und wir werden ihn auch leisten und diese Aufgabe bewältigen. Rappelons à cette occasion que Mittelgrund a accueilli il y a plus de 20 ans plusieurs familles kurdes. Aujourd'hui, cette intégration est parfaitement réussie. So erinnern wir uns heute zum Beispiel daran, dass wir dies bereits vor 20 Jahren geschafft haben. In Vic-le-Comte haben wir vor 20 Jahren einige kurdische Familien willkommen geheißen und die Integration dieser Familien haben wir sehr gut gemeistert. Nous réalisons aujourd'hui une première technique entre nos deux villes par l'intermédiaire de la visioconférence. Nous sommes très honorés que ce soit à l'occasion de la commémoration de 2 grandes dates historiques. Heute haben wir ein ganz großes, besonderes Ereignis, eine technische Premiere, in der wir unsere beiden Städte durch eine Videokonferenz zusammenbringen. Wir sind sehr stolz darauf und es ist eine große Ehre, dass es zu Anlässen eures Landes ist, dass es anlässlich der Erinnerung an die Wiedervereinigung eurer beiden stark geteilten Staaten ist und 2 sehr bedeutenden historischen Daten. Un
grand merci à Sarah et à Jean-Louis pour la technique. Vielen Dank an Sarah und an Jean-Louis für die Technik. Remerciements à la municipalité de Parsberg, représentée par son maire, mon ami Joseph Bauer, et au comité de jumelage de Dorothée Langer et de Frédéric Choré qui a coordonné ce projet. Vous avez eu une riche idée. Wir bedanken uns sehr herzlich bei der Stadt Parsberg, die hier von Bürgermeister Parsberg, von Bürgermeister Bauer, von meinem großen Freund vertreten wird. Und natürlich bedanken wir uns auch ganz herzlich beim Partnerschaftskomitee, allen voran Dorothee Langer und Friedrich Jung, die dieses große Projekt geleitet haben und koordiniert haben. Ihr hattet eine sehr, sehr tolle Idee. Mention spéciale à Henri Bertrand, notre maire honoraire, qui a accepté de conduire notre délégation pour cette conférence historique. Wir wollen aber dabei auch ganz besonders Henri Bertrand nennen, unseren Ehrenbürgermeister, der sich bereit erklärt hat, hier bei diesem historischen Moment, bei dieser historischen Konferenz dabei zu sein und unsere Delegation anzuführen. Vive Parsberg, vive le Comte, que la paix entre nos peuples soit notre préoccupation permanente. Es lebe Parsberg, es lebe le Comte. Auch dass der Frieden zwischen unseren beiden Völkern unser aller ständiger unsere ständige Anstrengung sein soll.